An die Freude Freude, schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, Wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum, Deine Zauber binden wieder, was der Modeschwert geteilt, Bettler werden Fürstenbrüder, Wo dein sanfter Flügel weilt. Seit umschlungen Millionen, Diesen Kuss der ganzen Welt, Brüder überm Sternenzelt, Muss ein lieber Vater wohnen. Wem der große Wurf gelungen, Eines Freundes Freund zu sein, Wer ein holdes Weib errungen, Mische seinen Jubel ein, Ja, wer auch nur eine Seele sein, Nennt auf dem Erdenrund, Und wer's nie gekonnt, Der stehle weinend sich aus diesem Bund. Was den großen Ring bewohnet, Huldige der Sympathie, Zu den Sternen leitet sie, Wo der Unbekannte thronet. Freude trinken alle Wesen An den Brüsten der Natur, Alle Guten, alle Bösen Folgen ihrer Rosenspur, Küsse gab sie uns und Reben, Einen Freund, geprüft im Tod. Wollust ward dem Wurm gegeben, Und der Cherub steht vor Gott. Ihr stürzt nieder Millionen, Ahndest du den Schöpfer, Welt? Such ihn überns Sternenzelt, Über Sternen muss er wohnen. Freude heißt die starke Feder In der ewigen Natur, Freude, Freude treibt die Räder In der großen Weltenuhr, Blumen lockt sie aus den Keimen, Sonnen aus dem Firmament, Sphären rollt sie in den Räumen, Die des Seers Rohr nicht kennt. Froh wie seine Sonnen fliegen Durch des Himmels prächt'gen Plan, Laufet, Brüder, eure Bahn Freudig Wie ein Held zum Siegen. Aus der Wahrheit Feuerspiegel Lächelt sie den Forscher an, Zu der Tugend steilem Hügel Leitet sie des Dulders Bahn, Auf des Glaubens Sonnenberge Sieht man ihre Fahnen wehen, Durch den Riss gesprengter Särge Sie im Chor der Engel stehen. Duldet mutig Millionen, Duldet für die bessere Welt, Droben überm Sternenzelt Wird ein großer Gott belohnen. Göttern kann man nicht vergelten, Schön ist's ihnen gleich zu sein. Gram und Armut soll sich melden, Mit den Frohen sich erfreuen, Groll und Rache sei vergessen, Unserm Todfeind sei verziehen, Keine Träne soll ihn pressen, Keine Reue nage ihn. Unser Schuldbuch sei vernichtet, Ausgesöhnt die ganze Welt, Brüder, überm Sternenzelt richtet Gott, Wie wir gerichtet. Freude sprudelt in Pokalen, In der Traube goldenem Blut, Trinken Sanftmut Kannibalen, Die Verzweiflung Heldenmut. Brüder, fliegt von euren Sitzen, Wenn der volle Römer kreist, Lasst den Schaum zum Himmel spritzen, Dieses Glas dem guten Geist. Den der Sterne Wirbel loben, Den des Seraphs Hymne preist, Dieses Glas dem guten Geist, Überm Sternenzelt dort droben. Festen Mut in schwerem Leiden, Hilfe, wo die Unschuld weint, Ewigkeit geschworenen Eiden, Wahrheit gegen Freund und Feind, Männerstolz vor Königsthronen, Bruder, Geld ist Gut und Blut, Dem Verdienste seine Kronen, Untergang der Lügenbrut. Schließt den heilten Zirkeldichter, Schwört bei diesem goldenen Wein, Dem Gelübde treu zu sein, Schwört es bei dem Sternenrichter. Rettung von Tyrannenketten, Großmut auch dem Bösewicht. Hoffnung auf den Sterbebetten, Gnade auf dem Hochgericht. Auch die Toten sollen leben, Brüder dringt und stimmet ein, Allen Sündern soll vergeben und die Hölle nicht mehr sein. Eine heitere Abschiedsstunde, Süßen Schlaf im Leichentuch, Brüder, einen sanften Spruch aus des Totenrichters Munde.